Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Nee, isch gutt, Trinity, du machst das super, du schaffst das. Aber Digga, ich muss mal rein zu den Jungs schauen, wie es denen geht. Ja, alles gut. Dann nochmal bitte kurz Sound aufnehmen. Merci. Free Paco. Geht aufs Haus, Paco. Merci. Kannst du mir die Rechnung so tief wie möglich behalten? Es wird nicht viel um, aber ich bin broke as fuck. Lass mich gescheiter 3 Stunden Gar hin nicht. oder so. Damit macht das nicht. Wie lange hat sich jetzt eingesperrt? Wo bist du? Wie lange hat sich eingesperrt? Glaub's 40. Hey, du! Hast Zigaretten? Gib Zigaretten hier. Hast Zigaretten? Ja, ich so. Zigarette, gib sofort eine Zigarette her. Schwör. Du hast doch eine Zigarette hinter dem Ohr, Homie, Mann. Verarsch mich nicht, Mann. Ey, wo sind die? Wie komm ich führen, Mann? Bro, ich bin am Gib dir die Zigarette, hab ich gesagt jetzt. Die sind mich am Jagen. Gib dir die Aber nein, der Baschke hat mich nicht können abholen. Wir sind voll an schon träge. Ja, hört auf, ja, kennt Nein, selber den danke. Dreads. Aufhören. Was ist das für eine Stimme? Hey, was hat der? Was hat der Schluck? Ey, pass auf, sein Schlagstock ist One-Tap, Alter. Der Fico ist grad. Bro, ich kann dir einen Bodycam schicken, dass sie nicht vorgelesen worden sind. Und ich habe extra mit dem gewartet, bis ich inhaftiert werde. Voll am Suchen. Hör mal auf, du Mann, Alter. Er gibt dir einfach Spray, so ein Schwachkopf. Darf ich den Heli klauen und wegfliegen? Ja. Leute, wir jetzt Bern, oder was ist los, was? Ja. Ja. Weil da regt mich auf. Ich hab echt auf das geachtet. Wo ist nochmal einer? Der Santo und Hey, Steinbeck Tony, sind bei uns im Tony, Auto. Tony. Tony, hast du eine Ziege? Was Hör mal auf! Hey, Tony, komm mal zu mir. Zuerst der Motherfucker dort vorne, der hat Ziggis, Nein, Mann. niemand. Sag ihm, dass er uns jede Woche zwei Ziggis gibt oder wir stechen Nein, ab. schau, jetzt hat er auch einen Kollegen. Der dort vorne, der Kopf, Mann. Jede Woche. Der mit dem Pfefferspray. Jede Woche Hey, zwei du Pi. Ziggis oder wir stechen ab. Komm mal da hin. Hey, du mit dem Pfefferspray. Ja, du. Hey, du mit dem Pfefferspray. Lass Komm mal mal da hin. zu. Ich mal zu. Jede Woche zwei Ziggis haben. Hast du Zwei verstanden? Ziggis, hast du verstanden? Nicht mehr und nicht weniger. Du hast Jede Zwei Woche. Knall. Hast du Zwei gehört? Ziggis. Hey, Was Und jetzt schlägst du meinen Kollegen? und jetzt Was gibt schlägst du vier meinen schon. Kollegen? Was schlägst du meinen Kollegen, Alter? Hey, Jungs, alles gut, alles gut. Oh. Hey. Wird noch ein Schlag und Alles ich gut. fliege, Bro. Ja, es wird dunkel, komm, wir gehen rein und schlafen. Und wir spielen Poker und Zigaretten drin. Auf die Seite genommen und gefragt, ob du das Recht willst hören. Und Wer hast du hat Nein das gesagt? Isa, kommst du auch Poker Bro, ich spielen hab um Zigaretten? Bodycam, ich kann ihn komplett ficken, Bro. Toni, Warte schnell, mein Chef, mein morgen um Chef 12 Uhr Mittagspause nimmst du das Messer, das ich dir vorbereitet habe. Und dann stichst du den Pull ab, wo die Ziggis nicht gegeben hat. Der, der Ziggis nicht gegeben hat. Genau um 12 Uhr, so 10 ab 12 Uhr. Tony, du und du bist wieder. Aha. Genau, wenn wir Mittag essen, er ist ja dort immer vor und gibt Essen und tut immer so einen Kochen. Genau, dann nimmst du das Messer vor, dann zack, zack, dann stichst du ihn dann ab, dann säckelst du zu uns und wir verteilen uns und niemand weiß, wer es ist. Alles klar, Bro. Machen wir. Ja, ist das Messer parat, ist gut? Ja. Okay, gut. Er hat alle weniger bekommen, weil ich meinen Arsch habe, aber ich mache, dass ich rauskomme jetzt. Hey, alle Cops da her hier! Hey, hey, hey! Da, wie das heißt. Hallo! Hallo! Ja, hier Geiseln! Hallo! Kein Schritt weiter. Ich drücke mit dem Finger, drücke ich mit Schläfchen rein und er stirbt er. Kennst du den Trick? Das ist der Drei-Finger-Schrittsystem von der Shaolin, das ich gelernt habe. Als ich 12 Jahre lang in den Mongolen oben gelebt habe, habe ich die Technik gelernt. Mit dreimal auf seine Schläfchen drücken, stirbt er sofort. Da, lassen Sie den Medic los. Ich möchte nur früher heimgehen, weil Fee jetzt Nacht gemacht hat. Wenn Sie den Medic jetzt los, dann lassen wir sie gehen, sonst bekommen Sie mehr Hafteinheiten. Also, Deal. Medic an. Medic, nimmst du mich gerade mit? Da. Herr Costa. Ja. Ich muss sagen, meine Frau ist schwanger, sie ist wirklich schwanger und Ja, es ist, sie kommen nicht schneller raus, wenn sie dann noch körperlich angreifen. Ja, nein, ich habe nicht angegriffen, ich habe ihn nur brüderlich gepackt. Ja, ist sehr fest gewesen. Schön. Ja. Ja, da, beim Knast, Bro, hast du grad, ja, das Handy reingeschmuggelt bekommen. Oha, wo hast du das drin gehabt, Bro? Bro, ich hab's nicht bei mir drinnen, selber drin gehabt, du weißt ja, Besuchrechte und so. Und meine Anwältin ist gekommen. Ich finde voll, Bro, ich habe 30 Minuten, meine Jungs schon draussen, wir haben eine Robe machen, Palette, aber alles in die Was Hose. läuft, Paco? Haben kassiert wie Human, oder was? Ja, Bro, Mann, einfach reingeschissen. Aber ich erkläre dann nachher. Ich bin jetzt noch ein bisschen im Knast. Ich will ein bisschen Zigaretten fordern und nachher. Ich kann dir nur Info wollen durchgeben. Wir haben heute Kali gelegt. Schau, dass niemand kommt. Hä? Ja. Nein, zu meinem Homie, ich bin da am Telefonieren im Knast versteckt. Weisst du. Wir sind ja, ihr teilt ja weiter mit der Dings, mit der Kali, oder? Ja, voll, Bro. Da habe ich etwas mitbekommen. Wenn ihr morgen die Forderung nicht zahlt, Bro, gehört euch die Route allein, dann fahren wir die Scheissroute an, wenn sie muss, damit keine Kalis drauf gehen. Okay, Bro, aber eben, vorübergehend möchten wir. Ich habe einen anderen Plan im Kopf, Bro. Wegen dem würde ich dir bitten, uns dort nicht reinzumischen, sozusagen.